Aber ich muss sagen, gepennt habe ich hier schon recht gut. Es war frisch gewesen, aber man kann sagen, man hat gut hier zumindest auf dem Feld in diesem Karren gepennt. Wenn ich jetzt bewerten muss, den Karren, würde ich schon so ein 7 geben. Hast du dem auch ein 7 gegeben, Raffu? Was? Dem Karren? So aus Schlafgelegenheit. Ist okay. Das war Leben gewesen. Wir haben jetzt gerade herausgefunden, dass das Gladbach-Stadion echt die grösste Sehenswürdigkeit von ganz Gladbach ist. Also das heisst ja schon mal etwas. Also entweder das Stadion ist wirklich eine riesige Sache oder die City ist einfach ultra lahm. Es gibt die zwei Punkte. Komm, wir geben schnell 2-0. 2-0 Gladbach. Wenn man noch zu viel Zeit hat vor dem Match und noch ein paar Euros im Hosensack. Deine Zeit läuft, Junge. Du bist hier am Möbeln. Nein. Nein, jetzt. Hey, Alter, das ist echt viel zu schwach. Aber die Taktik ist jetzt hier ganz klar der rote Teletubbies. Weil man weiss, der lacht mich schon an mit seinem hypnotisierenden Blick. Das ist voll der Nett. Da Katschi! Häng mir ja nicht in mein Mischpult rein, da hier. Das ist es. Nicht zwischen Beinen, weißt du, der hängt dann auch richtig. Rein Ding muss zwischen seine... Aber richtig dort rein. Hat er noch angeklagt. Das ist gut. So, das wird der Zucker so sein. Ja, komm. Ah, da ist. Das ist doch ein Witz, der Scheiß hier, Mann. Das ist ja viel zu Das ist eine Verarschung, das ist eine Verarschung hier. Fakt ist, wir müssen jetzt hier anschauen, dass wir so einen Shop finden, damit der FUA noch zu seinem Schal kommt. Ja, das richtige Gladbacher muss ja jetzt schon schauen. 20 Meter lang. Es wird auch doch nichts mit einem Schal. Und steht man hier an, Räpfel, oder nicht? Als eingemachter Fan. Als richtiger Fan würde jetzt eigentlich schon anstehen. Also los, hier ist die Schlange. Ganz klar eingebürgert worden. Wenn man Schal hat, ist man offiziell einbürgert in diesem Bundesland. Wir sind Gladbacher. Also ich bin ganz klar ein Fohle. Da haben wir's. Nur der Gladbach. Nur die Borussia. Es gibt nur eine Borussia. Mit der Nummer 1 im Tor, Jonas! Seite, Seite, DFB! In dem Moment, wenn die Kurve Osterreier auf den Platz schießt. Achtung, eine dringende Bitte an unsere Zuschauer in der Nordkurve. Bitte keine Gegenstände auf das Spielfeld werfen. Und bist du zufrieden, FU bis jetzt, zum eingemachten Fan? Fohlenelf ist im Führen. 2:0 Führung, riesen Stimmung. 50 Zuschauer. Hier. Hat uns gefreut, Gladbach? Ja, wir sind gleich da. Oh. Mainz für immer. Mainz. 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 Und der ist ja ganz daneben. Das ist doch gar nichts. Gar nichts.